Hallo Sarah. Hallo Thomas. Was ist denn los? Was meinst du? Naja, du siehst unglücklich aus. Ich bin auch etwas unglücklich. Und warum, wenn ich fragen darf? Und warum, wenn ich fragen darf? Ich sage es dir. Aber du darfst es nicht weitersagen. Du darfst es nicht weitersagen. Ich verspreche es dir. Ich bin zu klein. Ich bin immer die Kleinste. Meine Freunde sind alle größer als ich. Meine Arbeitskolleginnen sind größer als ich. Ich bin am kleinsten immer und überall. Ich wäre so gern größer. Ich wäre so gern ein wenig größer. Du hast Glück, du bist groß. Wenn man groß ist, ist alles einfacher. Nein, das stimmt nicht. Es ist nicht alles einfacher, wenn man groß ist. Du hast doch keine Probleme, weil du groß bist. Hast du Probleme, weil du groß bist? Ja, zum Beispiel, wenn ich Schuhe kaufe. Du hast Probleme, wenn du Schuhe kaufst? Natürlich. Es gibt fast nie meine Größe. Ein normales Schuhgeschäft hat fast nie meine Größe. Dann musst du in spezielle Geschäfte gehen? Ja, das muss ich oft. Und beim Fliegen ist meine Größe auch kein Vorteil. Beim Fliegen ist meine Größe auch kein Vorteil. Das stimmt. Ich habe im Flugzeug auch zu wenig Platz. Ich habe im Flugzeug auch zu wenig Platz. Und ich bin viel kleiner als du. Ich will ehrlich sein, Sarah. Natürlich ist es nicht schlecht, groß zu sein. Es ist nicht schlecht, groß zu sein. Aber ich bin nicht glücklicher, weil ich groß bin. Ich bin nicht glücklicher, weil ich groß bin. Was macht dich dann glücklich? Gespräche mit Freunden machen mich glücklich. Gespräche mit Freunden machen mich glücklich. Und noch viele andere Dinge. Und noch viele andere Dinge. Manche Dinge kann man nicht ändern. Manche Dinge kann man nicht ändern. Aber wir können ändern, wie wir auf diese Dinge reagieren. Wir können ändern, wie wir auf diese Dinge reagieren. Das ist sicher nicht einfach, aber ich werde es versuchen. Das ist sicher nicht einfach, aber ich werde es versuchen. Ich weiß. Und ich verstehe dich. Ich verstehe, dass du gern größer wärst. Naja, so toll ist die Aussicht von hier oben auch nicht. Naja, so toll ist die Aussicht von hier oben auch nicht. Naja, so toll. Vielen Dank.